universe has spread über Spiritualität. Now I was every night leaving my body and I was flying different part of paradise. Jetzt verließ ich jede Nacht meinen Körper und reiste jede Nacht im Paradies, in verschiedenen Teilen davon. Every paradise was so beautiful Jedes Paradies war so wunderschön, that no eyes have seen. dass das nie andere Augen gesehen haben, No ear have heard, keine Ohren gehört haben no heart has felt, und kein Herz gefühlt hat, no heart has ever felt. kein Herz je gefühlt hat. Such a beautiful world. Solch eine wunderschöne Welt. What kind of definition I give for paradise? Was für eine Definition für das Paradies kann ich geben? Actually, there are countless paradise. Eigentlich gibt es zahllose Paradiese. More you grow spirituality, Je mehr man in der Spiritualität wächst, more you can fly higher and other most beautiful paradise. in desto höheren Paradiesen kannst du fliegen. Until you pass the angel world, Wenn man dann die Engelwelt passiert, also hinter sich lässt, begin the highest heaven. fangen die höchsten Himmel an. Paradise are growing stages dimension. Die Paradiese sind Wachstumsstadien. There is a formation paradise, Es gibt das Paradies des Formationsstadiums, grow paradise, danach das Paradies des Wachstumsstadiums and complete paradise, und dann das Paradies des Vollendungsstadiums. where archangels are living. Und dort im Perfektionsstadium leben die Erzengel. Complete stages, In den Vollendungsstadien. not a perfection. Ja, so. Also Vollendungsstadium, nicht Perfektionsstadium. And all those paradise dimensions Und all diese Paradiesdimensionen we call coming to know the truth. nennen wir die Wahrheit kennenlernen. Every paradise expression of truth change. In jedem Paradies ändert sich der Ausdruck der Wahrheit. More you go forward, Je mehr man weitergeht, nach vorne, more you come to know something more deep. desto mehr wird man etwas Tieferes kennenlernen. Now what was happening to me? Und was passierte jetzt mit mir? Every paradise I was researching and longing to meet God. In jedem Paradies suchte und sehnte ich mich nach Gott. I was asking angel world Ich fragte in der Engelwelt and other creation, und in anderen Schöpfungen, did you ever saw God here? habt ihr hier jemals Gott gesehen? And everyone was looking me very strange Und jeder guckte mich auf sehr merkwürdige Weise an, because they was also researching God. weil sie auch nach Gott suchten. But paradise was a wonderful fantasy dimension. Das Paradies ist eine wunderschöne, schon fast fantasievolle Dimension. You can see one direction and you never feel boring 1,000 years. Du kannst in eine Richtung gucken und du wirst dich nie für 1000 Jahre lang langweilen, während du in diese Richtung guckst. And many angels was surprised about me Und viele Engel waren überrascht, that I'm not feeling home in paradise dass ich mich im Paradies nicht zu Hause fühle. because everything was there. Weil alles war dort. You wish and your wish should be fulfilled just like a magic world. Wenn du dir was wünschst, dann wird dein Wunsch wie ein
in einem Schnipsel erfüllt. like a magic word. Als hättest du einen Zauberspruch gesagt. Yes. Tree was so high, Die Bäume dort sind so hoch, like 100,000 kilometers. als wie Hunderte und Hunderttausende von Kilometern. If you are flying your plane under one tree, Wenn du mit einem Flugzeug unter einem von diesen Bäumen fliegst, 80 year, 90 year, you cannot pass the shadow of one tree even. kannst du für 80 Jahre oder für 100 Jahre lang nicht mal diesen Schatten des Baumes entkommen. There was a many palace in the tree. In diesen Bäumen sind viele Paläste. There was like a magic word everywhere. Es ist wie eine magische Welt dort, überall. Every time, scene was changing actually. Jedes Mal änderte sich die Szene, die Szenerie. And everything is there. Und alles ist dort. And I am not feeling home. Und ich fühle mich dort nicht zu Hause. This was very strange for angel. Das war sehr merkwürdig und fremdartig für die Engel. Because in this world, Weil in dieser Welt, we want to everything. wir wollen alles tun. To have everything. Wir wollen alles haben. We are running our whole life marathon. Wir rennen unser ganzes Leben lang in diesem Marathon, So we can live a luxury life. damit wir ein luxuriöses Leben führen können, So we can be happy damit wir glücklich sein können, that we have some nice finance security. dass wir ein paar schöne finanzielle Sicherheiten haben. But what happened here? Aber was passiert hier? When we reach our goal, Wenn wir unser Ziel erreicht haben, we become old. dann werden wir alt And it's time to go. und dann ist es schon Zeit zu gehen And leave everything behind you. und alles hinter sich zu lassen. But paradise was something beautiful. Aber das Paradies ist etwas Wunderschönes. When you enter paradise, Wenn du das Paradies betrittst, the first law is you become a young. ist das allererste Gesetz, dass du dort jung wirst. You look beautiful there. Du siehst wunderschön aus dort. The person who entering paradise Die Person, die das Paradies betritt, has light of God. hat das Licht Gottes. And light of God Und das Licht Gottes functioning in your spirit to make a new cosmetic and make you most beautiful. hat solch eine Funktion in deinem Geist, dass sie deinen Geist wie Make-up zu einem wunderschönsten Wesen macht. Gott Licht arbeitet in deinem Geist, wie Kosmetik und macht jeden Moment dich noch schöner. Ja. Nochmal, wie wir sagen. Gottes Licht arbeitet so in deinem Geist, dass es dich jeden Moment noch schöner macht. And you can live forever there. Und du kannst dort für immer leben. There is no death. Es gibt keinen Tod dort. There's only happiness and joy. Es gibt nur Glückseligkeit und Freude. And I'm not feeling home there. Und ich fühle mich dort nicht zu Hause. And I was asking Angel World, did you saw God here? Und ich habe die Engelwelt gefragt, habt ihr hier Gott gesehen? They was speechless. Sie waren sprachlos. And when I did not receive the answer, Und als ich die Antwort nicht erhielt, I was flying to another paradise. flog ich zu einem anderen Paradies. And it was more wonderful. Und die waren noch wundervoller. No more beautiful beings. Es waren noch schönere Wesen dort. More beautiful angel. Noch schönere Engel. More beautiful creation. Noch schönere Schöpfungen. And once again I'm asking, did you saw God here? Und wieder fragte ich dort, habt ihr hier Gott gesehen? Where God live? Wo lebt Gott? Where is His paradise? Wo ist sein Paradies?
And there was no answer. Aber es gab keine Antwort. And it reminded me one beautiful story Und das erinnert mich an eine wunderschöne Geschichte, which I wrote in my book of Offenbarung. die ich in meinem Buch Gott offenbart sich der Menschheit als sichtbarer Gott niedergeschrieben habe. Later God said to me, Später sagte Gott zu mir, when one time I asked God, I said, God, humanity is researching you. ich sagte zu Gott, Gott, die Menschheit sucht nach dir. Also in religion there are people who are honestly longing for you. Auch in den Religionen gibt es Menschen, die wirklich sehnsuchtsvoll sich nach dir sehen. And they want to know your address. Und sie wollen wirklich deine Adresse rausfinden. Maybe you can give me your address so I can give to my fellow men. Vielleicht kannst du mir deine Adresse geben, damit ich sie meinen Mitmenschen weitergeben kann. First God stared at me. Erst hat Gott mich angestarrt, He was silent. er war dann ganz still And then he said to me, und dann sagte er zu mir, if you want to know my address, wenn du meine Adresse wissen möchtest, then I will meet you in broken heart. dann werde ich dich in deinem gebrochenen Herzen treffen. Another story remind about Jesus. Und die andere Geschichte erinnert an Jesus. Jesus said one day God will meet in paradise in human being. Jesus sagte, eines Tages wird Gott euch im Paradies treffen. Good people. Die guten Menschen im Paradies treffen. And God will say to them, Und Gott wird dann zu ihnen sagen, thank you, when I was hungry, you gave me the food. danke, als ich hungrig war, gabt ihr mir Essen. And when I was thirsty, you gave me the water. Und als ich durstig war, gabt ihr mir Wasser. And they will say, God, when we gave you water and when we gave you food, Aber diese Leute werden dann fragen, Gott, wann haben wir dir Essen und wann haben wir dir zu trinken gegeben? and God will say, continue, when I was naked, you gave me the clothes. Und Gott spricht dann weiter, als ich nackig war, habt ihr mir Kleidung gegeben. When I was feeling cold, you gave me warm clothes. Als mir kalt war, gabt ihr mir warme Kleidung. And you gave me some place to live. Und ihr gabt mir einen Ort zu leben. And good people gonna ask, Und die guten Menschen werden wieder fragen, God, when we give you clothes, when we give you place to live, Gott, wann gaben wir dir Kleidung? Wann gaben wir dir einen Ort zum Leben? God will say, when you were doing to my children on earth who was poor, who has no home, you were serving to me. Und Gott wird dann sagen, als ihr meinen Kindern, die arm war, die nichts hatten, gedient habt, da dientet ihr auch mir. So it's telling, God was saying, tell mankind, if you want to meet me, then serve my children. Und Gott sagt der Menschheit, wenn sie mich treffen wollen, dann dient meinen Kindern. Help my children to meet me. Helft meinen Kindern, mich zu treffen. And take your cross Und nehmt dein Kreuz, to bring humanity near to God. um die Menschheit näher zu Gott zu bringen. And when we walk the will of God, Und wenn wir für den Willen Gottes gehen, we come to know many times God heart actually. werden wir viele Male Gottes Herz kennenlernen. Many times we will feel how broken heart God is. Viele Male werden wir fühlen, wie sehr Gottes Herz gebrochen ist. People say, I love God. Menschen sagen, ich liebe Gott. People say, I believe in God. Leute sagen, ich glaube an Gott. But then, how they treat God's children? Aber wie behandeln sie dann Gottes Kinder? How can you say to God, you love God, and you believe in God, and then you treat such an egoistic way to God's children actually? Wie kannst du sagen, dass du Gottes Kinder liebst, dass du dich um sie sorgst, aber sie dann so schlecht behandelst? And imagine,
if one parent are rich people, Und stellt euch mal vor, wenn jetzt ein paar Eltern reich sind and they have 5 children. und sie zum Beispiel 5 Kinder haben 3 children are living a very happy life, und 3 von diesen Kindern leben ein sehr glückliches Leben. and they have everything. Und die haben alles, diese 3 Kinder. But 2 are homeless. Aber 2 von diesen Kindern sind obdachlos. Then how parent heart gonna felt about these 2 children who has nothing? Wie wird sich dann das Herz der Eltern fühlen über diese 2 Kinder, die nichts haben? So claiming that I love God, I believe in God, Also zu behaupten, dass man Gott liebt, dass man an ihn glaubt, it is not a complete love. das ist keine komplette, vollendete Liebe. So long you don't love his children and his family on earth. Solange man nicht seine Kinder und seine Familie auf Erden liebt. That's what God was saying to me. Und das ist auch das, was Gott zu mir gesagt hat. Tell humanity, Sagt der Menschheit, if you want to meet God, wenn ihr Gott treffen wollt, then I will meet you in broken heart. dann werde ich euch in eurem gebrochenen Herzen treffen. The children who has nothing, Die Kinder, die nichts haben, who are living on street, die auf der Straße leben, who are wishing a good life, die sich ein gutes Leben wünschen, who wishing to come out from pain and suffering, die wünschen, aus Schmerz und Leid herauszukommen, who also wish to live a better life. die sich auch wünschen, ein besseres Leben zu führen. So we can say this world is not a world of God. Und deswegen können wir sagen, diese Welt ist keine Welt Gottes. And now we come back to my story. Und jetzt kommen wir zurück zu meiner Geschichte. When I was continue every night was flying in different part of paradise, Als ich jede Nacht damit weitermachte, in verschiedenen Teilen des Paradieses zu fliegen meeting beautiful being and angel, und wunderschöne Engel und Wesen traf, and I was not satisfied in my thirstiness und ich war nicht befriedigt in meiner Durstigkeit and my hunger. und in meinem Hunger. I want to know my loved one. Ich wollte meinen Geliebten finden. I want to know my beloved one. Ich wollte meinen Geliebten herausfinden. And in this moment, flying in paradise, I came to know God gave me a right key. Und in diesem Moment fand ich im Paradies heraus, als ich dort flog, dass Gott mir den richtigen Schlüssel gab. He touched my heart, Er berührte mein Herz, so my heart can grow in love of God. damit mein Herz in der Liebe Gottes wachsen kann. This was a time period between 8 to 10 Das war die Zeitperiode im Alter von 8 bis 10 Jahren bei mir. and until 11. Und bis ich noch 11 Jahre alt war. And I was, the whole eternity became a small town for me. Und die ganze Ewigkeit wurde wie zu einer kleinen Stadt für mich. And I was asking myself, Und ich fragte mich selber, how small, limited world we live. in was für einer kleinen, beengten Welt leben wir? And we are happy in this small, tiny world. Und wir sind glücklich in dieser kleinen, beengten Welt. And spirituality and this key give us opportunity Und die Spiritualität gibt uns den Schlüssel und die Möglichkeit, to become a citizen of eternity. ein Bürger der Ewigkeit zu werden. And there are existing more eternity. Und es existieren noch viele weitere Ewigkeiten. We call only one eternity. Wir nennen es nur eine Ewigkeit. But no, there are more eternity. Wir sagen, es gibt nur eine Ewigkeit, aber nein, es gibt noch viele, viele mehr. When we travel vertical. Denn wenn wir vertikal reisen, When we travel vertical, we can travel 24 different directions. dann können wir in 24 verschiedene Richtungen gleichzeitig reisen. On this earth, Auf dieser Erde we can travel direction east or west.
Können wir in den Osten oder Westen gehen? north or south. Norden oder Süden? But in spiritual world, Aber in der geistigen Welt there are countless directions. gibt es zahllose Richtungen. More you go higher. Umso höher man geht. And first time I felt how little I know about God. Und zum ersten Mal fühlte ich, wie wenig ich über Gott weiß. I even do not know one drop of water about God. Ich kannte nicht mal einen Tropfen Wasser über Gott. I came to know there are so many paradise. Ich fand heraus, dass es so viele Paradiese gibt. And in all those paradises, everything to make you happy. Und in all diesen Paradiesen gibt es alles, um dich glücklich zu machen. But the people who are living, Aber die Menschen, die im Paradies leben, oder die Leute, they are researching about their Creator. die suchen nach ihrem Schöpfer. And when they receive more light, Und wenn sie mehr Licht erhalten, they travel little more another paradise. dann reisen sie noch weiter in ein etwas anderes Paradies. When they grow again a new paradise, Wenn sie dort in diesem neuen Paradies wieder weiter wachsen, like a fragrance of flower, dann ist wie der Duft der Blume, they fly another paradise. haben sie in sich und fliegen in ein weiteres Paradies. More and more light you have Umso mehr und mehr Licht sie haben in the love of God, in der Liebe Gottes, you becoming a citizen of countless paradise and heaven. wird man zu einem Einwohner von zahllosen Himmeln und Paradiesen. And we are living in such a tiny world. Und wir leben in solch einer kleinen, engen Welt. Like when child is mother's stomach, So wie wenn das Kind im Bauch der Mutter ist, he living 9 months here. dann lebt er 9 Monate im Bauch. This is a very small world. Und das ist eine sehr kleine Welt. He receiving nahrung, refreshment from mother. Und dieses Kind erhält Nahrung von der Mutter. But when time come to come out, Aber wenn dann die Zeit kommt, um geboren zu werden, and he come out in this world, und er dann in diese Welt rauskommt, he start crying. dann fängt dieses Kind an zu weinen. He don't want to live this world. Dieses Kind möchte nicht in dieser Welt leben. This world was for him more secure and more, he felt home here. Die Welt in der Bauch der Mutter war für ihn sicherer und er hat sich dort auch sicherer und besser gefühlt. And now when he was coming out, Und als er jetzt geboren wurde, he thought that he's coming. dachte dieses Kind, dass es stirbt, dass er tot kommt. Like somebody taking his home. So als würde man sein Zuhause wegnehmen. But when he come out, Aber als es dann geboren wurde, he look around. sieht es sich um. More he grow, Und umso mehr es wächst, he find out this world is better than this stomach world. dass diese Welt besser ist als die Welt im Bauch der Mutter. And now we are so much our touch and attachment to this world. Und jetzt sind wir so sehr verbunden mit dieser Welt. Now we don't want to go next world, Und jetzt möchten wir nicht in die nächste Welt gehen, which are much bigger, die viel größer ist, much more brighter, viel breiter. and exists many eternity. Und dort gibt es viele Ewigkeiten. But spirituality gave you this possibility. Aber die Spiritualität gibt dir diese Möglichkeit. You can live on earth, Du kannst auf Erden leben, but you can observe this world, aber du kannst diese Welt beobachten. invisible. Die unsichtbare geistige Welt. You can live in this world, Du kannst hier auf Erden leben, but your spirit can fly multi-lighting speed in part of the eternity. aber dein Geist kann mit mehrfacher Lichtgeschwindigkeit in einem Teil der Ewigkeit reisen. Spirituality give you this key. Das heißt, Spiritualität gibt dir diesen Schlüssel, The love of God give you this key. die Liebe Gottes gibt dir diesen Schlüssel. More you grow, Umso mehr du wächst, more you come to know the value of God, desto mehr lernst du den Wert Gottes kennen, but you also come to know the value of mankind. aber auch den Wert der Menschheit lernt man umso mehr kennen. More you come to know the value of this creation. Umso mehr lernst du auch den Wert dieser Schöpfung kennen. Thank you so much. Danke. Next week, my lecture will be
Monday and Wednesday and Friday. Nächste Woche wird mein Vortrag am Montag, am Mittwoch und am Freitag sein. Every week I will speak about my spiritual life Jede Woche werde ich über mein geistiges Leben sprechen, because God called me his heart weil Gott nennt mich sein Herz and he said, represent my heart. und er sagte, repräsentiere mein Herz. That God say I'm a living God. Und Gott sagte, weil ich ein lebendiger Gott bin. God wants to see his children to be happy. Gott möchte seine Kinder glücklich sehen. God wants his children should not have fear and sorrow. Gott möchte, dass seine Kinder nicht Angst und Sorgen haben And sadness. und Traurigkeit. We have lost our home. Wir haben unser Zuhause verloren. And next lecture I will continue about my life. Und im nächsten Vortrag werde ich weiter über mein Leben sprechen.